Der Erdkönig steht wie Nacht und Wind. Es ist der Vater und sein Kind. Mein Sohn, was bürgst du so bang dein Gesicht? Siehs Vater, du den Erdkönig nicht. Du liebes Kind, komm geh mit mir. Gar schön ich spiele, spiele ich mit dir. Mein Vater, mein Vater, und hörst du es nicht, was Erdkönig mir leise verspricht? Will zweiner Knabe, die mit mir gehen? Meine Töchter sollen dich warten, schön. Mein Vater, mein Vater, und siehst du es nicht dort? Erdkönigs Töchteramt ist an Ort. Ich liebe dich, mich reizt deine schöne Gestalt. Und bist du nicht willig, so brauche ich Gewalt. Dem Vater, haus ist. Er reizt die Schwung, er hält seinen Arm und das ächste Bekinn. Er reizt die Mütze von Jürgen und sein Arm ist die Kiefer-Tot. Erre, haus ist. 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 Vielen Dank.